So sieht das gute Stück jetzt von innen aus. Das ist also das Soundmodul mit der Lichtanlage, dann ein Akku. Hier in der Senkrechten, das kann man jetzt, warte mal, ich mach das mal aus, Augenblick. So, hier in der Senkrechten ist das MP3-Modul verbaut. Ja, so. Und hier haben wir den Fahrtenregler. Da brauchen wir nur einen ganz kleinen für das Modell. Da brauchen wir nichts Großartiges. Und hier habe ich so einen kleinen Schalter, elektronischen Schalter für die Wasserpumpe hier. Dann ein paar LEDs verbaut und hier ein paar LEDs verbaut. Ja, und das war's. Und hört sich verdammt geil an. Wir machen jetzt gleich mal eine Hörprobe. Und da könnt ihr euch davon überzeugen, wie gut das Ganze klingt. Für die Lenkung hier habe ich jetzt keinen Servo eingebaut, weil der hat da einen kleinen Motor drin, der nur nach rechts und nach links lenkt. Und das habe ich dann so gelöst. Ich habe dann von einem alten Servo die Elektronik rausgenommen, den an den Motor dran gemacht. Funktioniert, dann brauchte ich keine großen Sägearbeiten, Anpassungsarbeiten machen. Und der Umbau, der ging eigentlich recht fix bei der ganzen Geschichte hier. Jetzt den ganzen Tag an dem Ding hier rumgearbeitet. Hab den jetzt komplett umgebaut. Riesen durcheinander. Da sind die Reifen. Guck. Habe ich die alte Fernsteuerung rausgenommen. Habe hier einen ESP32 reingesetzt. Da einen netten Empfänger. Fahrtenregler. Elektronischer Schalter. Für die Pumpe hier. Dann noch ein paar Zusatz-LEDs gemacht. Hier eingebaut und hinten hier eingebaut. Sieht geil aus. Das Ganze und das passt alles. Warte mal, Kabel. Zack, zack. Passt genau drauf. Guck. Ich brauchte da nichts Großartiges zu machen. Die alten Schalter habe ich auch benutzt. So. Die Blinker, ja. Da sieht man jetzt schlecht. Oh, hinten auch. Geiler Soundtape. Warte. Spritzt noch Wasser, guck. Geil. Jetzt muss ich das noch ein bisschen umprogrammieren. Aber soweit ist das Ding jetzt fertig. Sieht affenmäßig geil, ey. Ja, jetzt muss ich mir noch ein Programmierkabel rauslegen, Ladekabel und dann ist alles gut. Das war's dann. Dann bin ich eigentlich fertig. So, da kommen wir jetzt zu den Sounds. Von dem Soundmodul selber haben wir folgende Sounds. Einmal diesen hier. Dann haben wir die Sirene. Ja. So. Dann haben wir den MP3-Player. Den haben wir dann über diesen Kanal. Das ist der Funkverkehr. Man kann es auch lauter und leiser machen. Das ist volle Lautstärke. Dann kann man es leise machen. So. Dann kann man es wieder lauter machen. So, jetzt kommen wir zum nächsten Sample. Da sind also viele verschiedene Samples drauf. Das ist jetzt von der Straße.
Ist ganz witzig. So, dann kommen wir zu dem normalen Sound von dem Motor. Dann haben wir das Blinken. Hinten auch. Ich mache den Motor nochmal an. Rücklicht. Da kann man rückwärts fahren. Luftbremse, also der Airbrake. Da kann man nochmal den Airbrake. Turbolader haben wir auch und Wastegate. Was hört man? Ja, ist ganz nett geworden, finde ich. Ups. Also. Mit Bremslicht und alles, ne? Und dann kannst du schießen. Ist aber jetzt kein Wasser drin, ne? Das Licht sieht geil aus hier. Was auch geil ist, pass auf, ich stecke das mal so hoch. Jetzt warte ich nur, dass ich das Ding draußen fahren lassen kann. Das ist jetzt der kleine MP3-Player hier. Da kann man SD-Karte reintun und dann kann man whatever an Wave-Files einbauen, die du gerne hättest. Du hast den Lautsprecherausgang und hier kommt dann der Empfänger rein. Der ist auch hier drin verbaut. So, das zeige ich gleich. Ich schraube den gleich nochmal auseinander. Ja, und das kann sich jetzt sehen lassen. Ich bin jetzt nicht so der Macher in Kabel verlegen und so weiter. Das sieht alles chaotisch aus, erfüllt aber alles seinen Zweck. Das läuft stabil, das läuft nett und so weiter. Die ganzen Komponenten zeige ich nachher auf, die man für so einen Umbau braucht. Man kann auch sowas Ähnliches nehmen. Das habe ich jetzt irgendwo in einem Actionmarkt gekauft, das Teil. Und ich habe da immer Spaß dran, sowas umzubauen, ne? Und es passt alles nahtlos da rein, ohne Übergänge und so weiter. Das ist wirklich sehr nett geworden. Und man sieht nichts außer hier der Ladestecker, den ich hier hinten gemacht habe. Und das war es dann aber auch. So, und jetzt kommen wir zu den Sounds. Das ist das Soundmodul. Das könnt ihr auch über mich beziehen. Weil die Sache ist die, man kann sie bestellen, aber die sind dann umprogrammiert. Das muss man dann programmieren und so weiter. Und gegen eine kleine Gebühr fürs Zusammenlöten, zusammenzubauen,
kann ich die dann anbieten. Dann haben wir das MP3-Modul, das ist das hier. Das kann man auch über mich beziehen, die stelle ich selber her. Diese hier, die sind von dem User, das zeige ich. Da ist auch eine Website, die der hat, wo er die dann vorstellt und so weiter. Dann haben wir einen kleinen Fahrtenregler. Kriegst du alles bei Ali für kleines Geld. Kleinen Fahrtenregler, der reicht aus für den kleinen Motor, vollkommen. Und dann haben wir hier noch diesen Schalter für die Wasserpumpe oder was immer du willst, was du damit ein- und ausschalten willst. Der geht bis 30 Ampere, was ich aber mir kaum vorstellen kann mit diesen kleinen Steckern, also 5 Ampere maximal. Danach werden die Kabel heiß und das habe ich halt festgestellt. Ne? Ja, und dann natürlich eine entsprechende Fernsteuerung musst du natürlich auch haben. Also eine 6-Kanal wäre schon nicht schlecht. Damit kannst du Sattelplatte machen, Airbrake, Hupe und so weiter. Und so und alles eben halt steuern und ein- und ausschalten.